Fastenzeit is gor net schier? Wir trinken nur noch dunkles Bier. 6 Wochen lang dörfen wir nur dudeln. Und vom Wirtshaus außer Kugeln. Jetzt hängen s' uns dann bald wieder auf, die Krattler. Mir juckt die Nase. Und schon ist's soweit. Und der Bäumesel is aa schon da. Der ist aber blass um die Nas. Dieser Bursche hat das Morgenappell verschlafen. Das ist unverzeihlich. Die essen derzeit aber sehr viele Eier. Da kannst du überhaupt froh sei, dass d' lebben derfst. Du bist aber auch ganz schön braun. Aber grad von die Pigmente her, gell, des sag ich dir. Der ist ja ganz schön ramponiert. Dem fehlt ja ein Ohr. Ich wurde im Ersten Weltkrieg an der Front im Kampfe fürs Vaterland verwundet. Wie bitte? Ah, im 14er Krieg haben se em d' Leffe nabbergschossen, meint er. Wann haben Se eigentlich das erste Mal aufgehängt? 1945. Kein Wunder. Wir Franzosen haben das Kanapee erfunden und den Divan, damit ihr Deutschen locker bleibt. So ein Angeber. Mir gefällt's aa so friedlich und gemütlich. Die Fastenzeit is gar net schier. Mir trinken nur noch dunkles Bier. 6 Wochen lang tun mir nur dudeln und vom Wirtshaus außer Kugeln.